Jetzt dut er den Fisch abliefern gehn. Mal schauen, was rauskommt. Das von dir beschaffte Exemplar war perfekt. Es hatte genau die richtigen Schuppen und Fischaugen für das Experiment. Deine Noten sind auf dem Höhenflug. Das is gut. Mein Gott, Hausaufgaben haben se auch noch zu machen. Die müssen se dann gleich machen, wenn se aufstehen. Oberschule 1, heißt, er hat Note 1 in der Schul. Und sie? Da steht auch 1. Was, sie möcht gärtnern, das kann se machen. Was sein Wunsch ist, Wäsche zu waschen. Is ja ganz was Neues. Sonst lässt er sie rumliegen. Pass auf, Hygiene. Sie tut als Erstes duschen. Dann schnell Hausaufgaben machen. Und dann schickt mer's wieder in den Garten. Vielleicht dazwischen was essen. Pass auf, Garten pflegen. So, und schon ist die Dame wieder wach und tut erst einmal duschen gehen. So, der Korl, der muss dann auch duschen. Vielleicht noch aufs Klo gehen. Und Geschicklichkeit möcht er lernen. Pass auf, haben wir da nirgends noch so ein Bieri? So, Erfinden, Band 1, Muttern und Schrauben. Lesen. Was, Tomatensamen? Ja, wie tu ich denn das jetzt wieder weg? Jetzt. So, pass auf. Dann machen wir mal, pass auf. Vielleicht da her. So, Mikey müsst dann, der müsst auch duschen. Erst einmal Wäsche waschen, dann duschen und dann was essen. Waffeln. Ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist. Und dann, pass auf. Film gucken war nicht schon. Und sein Wunsch ist, die Schule zu schwänzen. Das könnt man zur Abwechslung mal machen. Aber Hausaufgaben macht er trotzdem. So, pass auf, jetzt machen wir mal das da. Und Korl ist wieder wach. Ach so, heut ist er wieder unglücklich. Warum? Launenanzeige ist noch gut. Und so soll's womöglich auch bleiben. Was möcht er denn? Ach so, Hunger, oder? Jetzt werren se sich wahrscheinlich glei fetzen, weil der anner in der Duschen drin steht. Un der anner möcht aa eini. Ja. Gut, dann eben hinterher. Ja, das Klo is net das Beste. Wir brauchen unbedingt a bessers. Wahrscheinlich werren wir den billigsten Lokus haben. Welche haben wir denn wir? Der Schnäppchen-Schorsch. Ja, einfach die billigste. Ja, so Schüsseln san teuer. Was is denn das? Der Sultan-Thron? Un da haben wir so a Urinal. Ja, das können wir uns erst irgendwie, ja, einbauen, wenn wir mehr Platz haben. Im Moment is unser Bad ja ziemlich begrenzt. Un der hat schon wieder die ganze Küch verdreckt. Ja, das war nix mit seine Waffeln. Oh, Wikusa! Pass auf, deine verkohlten Dinger kannst du aber trotzdem essen. Was möcht denn sie? Spaß. Ach so, sie braucht Spaß. Ja, den kannst glei haben. Wenn sie dann in den Garten rausgeht. So, Karl hat sich grad an Fähigkeitspunkt erwirtschaftet. Erfinden. Level 3 haben wir jetzt. Pass auf, Hunger hat er auch noch. Müssen wir mal eher seinen Scheißdreck wegräumen. Angespannt, ja. Spaß, ja, den kriegt sie jetzt dann draußen im Garten. Ui, da steht schon a Baum. Apfelbaum. Vielleicht a bissel ungünstig da gepflanzt. Ach, die san noch. San die schon da? Pass auf, Mikey bleibt diesmal daheim. Das is ja sei Ziel, zu schwänzen. Deswegen darf er heit einmal daheim bleiben. Pass auf, er kann eigentlich einladen. Ja, der Kocher. Der soll ja in die Arbeit. So, Mikey ruft die Sophia an. In 6 Stunden, ja, die wird aa in der Schul sei. Was treib ich denn jetzt? Jetzt muss er das Essen weg tun. Er muss in do, aber dringend. Aber vielleicht sollt er das Ding nicht unbedingt am Ofe steh lassen. Das ist vielleicht nicht so eine gute Idee. Mikey? Ja, putzt grad drüber. Jetzt glaub ich, brennt gleich unser Küch. Mikey, du, da glaub ich, darfst jetzt gleich in Deckung gehen. Ich kann gar nichts machen. Ja, das hab ich befürchtet. Das hab ich schon befürchtet, dass das Ding da brennt. Mikey? Wo kommt denn sie her? Bist du normal nicht in der Schule? Du schleichst um den Schuh, was tust du da? Tali. Rota kusru. So, jetzt dürfen wir das Ding leider ersetzen. Er schwänzt die Schule, ja, das ist gut. Jetzt darf man aber keine Hausaufgaben machen, jetzt muss man die freie Zeit nutzen. Denn wir schauen jetzt um in den Ding, oder? Achso, bei Carla steigen die Noten, weil sie sich selber einen Job gesucht hat. Und Mikey fahrt einmal da um. Oder gehen wir ins Museum? Ich weiß gar nicht. Jetzt schauen wir erstmal in den Park, wer da so sein Unwesen treibt. So, wer ist denn jetzt da? Die Penny Fuchser. Das ist ein Star. Wer ist denn das da hinten? Was, den gibt's zweimal? Warum gibt's Mikey zweimal? Spinn ich? Der Klon. Da ist wieder ein Star. Abarab. Azubo. Yahubi. Ha, Org. Newt. So, begrüßen wir lieber da die andere hinten. Der ist, wie heißt denn die? Die Lolly Racket. Siba. Janji. Vielleicht ist ja die ein bissel freundlicher. So, wir fragen sie mal ein bissel. Ajinka Bibazork. Naropazi. Salachibana Chazubi Goople. Dot. Bubatwawablang. Reba Wib. Ha, Vitor. Otazafu Ubazal. Zal. Zal Abana. Wunawibs. Nubli Fazuna. Noba Glornda. Ubi? Flopsy Madoga. Snimo. So, jetzt ist er beschäftigt. Oh, und dem Qual geht's überhaupt nicht gut. Jetzt ist er besser. Achso, jetzt hat er gegessen. Das ist gut. Weil der ist ja hungrig in die Arbeit gegangen. Squamish, Yarny, Buanazik. Macnor. Klum Zegan, Tesla Lim. Was, sie möchte Spitzenspionin werden. Ivo, Donga. Du bist doch Gärtnerin. Ru, Wernie, Glark. Aber ins Theater können wir schicken. Kumba. Tonga. Zil Davoda. Duo Glabiglan van de Skije? Barzi. Lolly hält Mikey für lustig. Und sie ist arbeitslos. Skipatuni Brabrana. Yasuni Hoop. Kabasu. Tazini Web. Paza. Buga. Grobel Duba. Was ist denn das schon wieder? Arpsa. Nash? Buga. Chambi Lor. Gibt's in dem Park eigentlich ein Scheißhaus? Nicht so wirklich. Oder da hinten vielleicht. Falle, da hinten. Pass auf, links ist Männerklo. Wir müssen mal schnell austreten.